Das Sony Xperia Z2 hat eine ganze Reihe von Features, die es als perfektes Multimedia-Instrument qualifizieren. Dazu zählen neben der 4K-Videoaufnahmefunktion auch eine ganze Reihe von Zubehörteilen. So gibt es zum Beispiel ein externes Mikrofon, das die Soundqualität bei aufgenommenen Videos deutlich verbessert. Wie sich das Ganze anhört, zeigen wir euch jetzt im Video. Zuerst ein Soundbeispiel, das mit dem externen Mikrofon aufgenommen wurde. Jetzt wechseln wir nahtlos zum internen Mikrofon. Der Unterschied ist deutlich hörbar. Und wieder zurück zum externen Mikro. Man merkt, mit einem kleinen Zubehörteil lässt sich deutlich mehr aus dem Sound herauskitzeln. Mehr Bass, mehr Details und weniger Rauschen. Für den Otto-Normal-Smartphone-Nutzer ist dieses Zubehör sicherlich nicht unbedingt notwendig. Wer aber etwas mehr aus seinem Xperia Z2 herausholen will, der sollte einmal einen Blick in die Zubehörliste werfen. Es lohnt sich.